Hallo meine Schönen, herzlich willkommen zu einem neuen Vlog von uns. Ja, ich bin ein bisschen erblondet, würde ich sagen. Ja, ich war in den letzten Tagen sehr experimentierfreudig und hatte wieder Lust auf hellere Haare. So, wir sind gerade unterwegs nach Frankfurt. Wir haben gleich einen Termin bei Kamin Haag und wir waren schon mal vor Ort, haben alles besprochen. Wir haben uns auch schon einen Kamin ausgesucht und heute geht es ans Eingemachte sozusagen. Dann rechts auf die Auffahrt A601. Okay, let's go. Also, ich hoffe, ich darf dann die Kamera auch vielleicht so ein bisschen rauspacken und euch unser Kamin zeigen. Und ich würde sagen, wir sehen uns dann gleich wieder. So, ihr Lieben, wir sind jetzt hier bei Haag. Und wir haben uns auch schon für den Kamin entschieden, richtig schön. Ich zeige euch auch gleich die verschiedenen Steine. Wir haben uns für einen Marmorstein entschieden. Civic hieß der, meine ich, aber der ist komplett weiß, richtig, richtig schön. Zeige ich euch mal. Ich schwenke mal die Kamera. Ja, das hier ist der Stein. Richtig schön, ein ganz klares, kühles Weiß, sehr, sehr elegant. Heißt Civic und hier haben wir noch verschiedene Steine in verschiedenen Farben, individuell für jeden Geschmack sozusagen. Vamos a bailar. So, wir haben hier einen klassischen Kamin, richtig schick. Unser wird auch so in diesem Stil, allerdings ohne die Bemusterung hier. Die ist zwar wunderschön, aber zu uns passt das nicht so, finde ich, weil wir ja schon sehr modern eingerichtet sind. Ich zeige euch gleich, für was für einen Kamin wir uns entschieden haben. Der Kamineinsatz ist verchromt, finde ich echt sehr, sehr edel. Gibt es übrigens auch in Gold. Wir haben uns aber für den klassischen in Schwarz entschieden. Gefällt uns einfach besser. Und wie schön ist bitte dieser Stein. Ein ganz klares, edles Weiß. Gefällt mir sehr, sehr gut. Wir haben uns jetzt für diesen Kamin hier entschieden. Mit einem schwarzen Kamineinsatz und mit dem weißen Stein. So, Emily ist jetzt ein bisschen müde. Ne, Schatzi? Wir sind gleich fertig. Ja, wir haben jetzt unterschrieben und ich freue mich sehr auf unser Kamin. Ja. Wir sind von dem Herrn Vido beraten worden, hier in Frankfurt bei Haag. Also falls ihr hier in der Nähe wohnt, kommt auf jeden Fall hierher. Ihr werdet sehr professionell und gut beraten. Und die haben wunderschöne Kamine, super edle Steine, sehr hochwertige Steine. Und hier ist wirklich für jeden Geschmack was dabei. Ne, Mausi? Hat die Mama dir einen Pony geschnitten? Ja, du siehst so süß aus. Dieser hier ist auch sehr, sehr schön. Hier sind zwei Steine kombiniert worden. Also hier einmal der Civic, das ist auch unser. Und einmal ein Granitstein, meine ich, ist das in Schwarz. Auch sehr, sehr schön. So, meine Hübschen, der Kamin ist bestellt. Aber nichts von der Stange, immer diese Extrawurst. Ne, Maida? Am Ende ist es ja auch wichtig, dass die junge Dame hier, deine Frau, auch glücklich ist. Ja. Naja, wir sind auf jeden Fall jetzt hier eine Runde spazieren bei uns im Neubaugebiet und wir wollen gucken, was es sich hier so Neues getan hat. Was ist sich hier was Neues getan? Das war mal überhaupt kein Deutsch. Das ist schon ein paar Neuerungen hier. Ja, wir gucken jetzt, ob sich was Neues getan hat, so rum. Und ich sehe schon die Laternen stehen und die haben auch vorne gepflastert schon. Was ist das schon da vorne bei uns in der Ecke? Und, oh mein Gott, ich sehe schon, da steht schon unser Schild bei uns auf dem Grundstück. Das Bauschild von Zuckfühl. Genau, das ist total aufregend. Übrigens, Emily ist eingeschlafen, die war fix und fertig. Und Samuel hatte heute Breakdance. Wir waren natürlich auch mit am Start. Der hat richtig coole neue Moves gelernt, ne? Aber er ist auch richtig fettig und hatte eigentlich jetzt keine Lust, mit uns hier noch spazieren zu gehen. Aber er will nach Hause. So wie immer. Egal, wo wir ankommen, ich will nach Hause. Wir sind keine 2 Minuten da. Ich will direkt nach Hause. Aber ich glaube, so war ich auch. Das hat er von der Mama. Ja, so schaut das Neubaugebiet aus. Richtig schön grün, idyllisch. Wir haben eine wunderschöne Aussicht. Und wie ihr sehen könnt, die Laternen stehen schon. Ach cool, hier sind die restlichen Laternen. Die müssen noch aufgestellt werden. Und ich habe gerade gesehen, hier ist auch ein Fußweg. Der wird ja doch gepflastert, Lukas. Aber der andere. Ach so, aber das ist ja cool. Ist ja viel praktischer, wenn man dann mit den Kindern spazieren geht oder mit dem Kinderwagen. Finde ich es viel schöner, wenn es gepflastert ist. Richtig cool. Boah, ich kann mir das schon richtig vorstellen. Das wird voll schön.
Das hier ist unser Grundstück, also das Eckgrundstück. Das hat 670 Quadratmeter. Es hat echt eine sehr, sehr schöne Größe. Und ich liebe hier das Grüne, die Bäume, die Natur. Es ist halt echt schön, wenn man dann später rausschaut, aus dem Balkon zum Beispiel. Na, dann hat man die Natur vor der Tür sozusagen. Aber generell ist es hier sehr, sehr idyllisch. Und hier wurde auch gepflastert. Das hier ist unser Eckgrundstück hier. Und das Schild steht schon. Sückfüll, wir bauen ihr Zuhause seit 1958. Sückfüllhaus.de. Ja, es ist echt ein sehr, sehr schönes Gefühl. Klar, es hat sich noch nicht viel getan, aber das Schild steht schon mal und das ist echt ein schönes Gefühl. Und es ist auch sehr cool, dass ich das alles mit euch teilen kann. Ja, da kommt auf jeden Fall eine sehr aufregende Zeit auf uns zu. Ah, der ist aber schön. Hast du Steine entdeckt, Schatz? Bist du die kleine Steinfee? Ja. Ja. Mama? Ja, wo sind die Steine? Hast du einen Stein gefunden? Boah, der ist aber groß. Das ist kein Nam-Nam. Was machst du jetzt damit? Wegschmeißen? Stopp, nicht runterfallen. Super! Schön Abstand halten. Das hier ist das Grundstück von deiner Freundin Lia. Ne, Mausi? Hast du schon eine Freundin gefunden? Ja? Ja? Ja, hier bauen auch unsere Freunde. Die haben auch ein kleines Mädchen und die spielen immer schön. Die Lia und die Emily, ne? Die wohnen quasi dann so schräg gegenüber von uns. Das ist ganz schön. Dann können die dann auch später zusammen in die Schule laufen. Ja, wir freuen uns. Okay, es reicht, sonst kriegen wir noch Ärger. Komm, Mausi. Die kleine Steinfee. Zeig mal. Oh, so viele Steine hast du? Bam. Bam. Die kleine Pipi. Und der Samuel hat die Schnauze voll. Er will nach Hause. Nicht rennen, Maus. Langsam. Hola, Don Pepito. Hola, Don José. Oh, der Papa pflückt Blumen. Wow. Dankeschön, Papi. Ach, ist das für die Mama? Riech mal. Riecht gut? Nicht pusten, riechen. Riech mal, Schatzi. Die pustet. Das ist keine Pusteblume, mein Schatz. Die kommen nächstes Jahr wieder bestimmt. Guck mal, kannst du in die Haare machen. Ja. So. Wow. Que guapa. Emily, guck. Hübsch schaust du aus, Mausi. Okay, magst du nicht. In die Hand. So. Wow. Sie pustet. Ja. Noch eine kleine Steinfee. Vorsicht, deine Schwester. Oh, cool. Was du alles kannst, hör mal. Das musst du der Mama mal zeigen, wie das funktioniert, ne? Oh. Toll. Toll siehst du aus, como una española. Como una señorita, que guapa, mi niña. Toma, cógelo. Adiós. Emily. So, ihr Lieben, ich werde jetzt anfangen zu dekorieren, denn morgen feiern wir Emilys Geburtstag. Sie ist gestern 2 Jahre alt geworden. Oh mein Gott, kann ich irgendwie bitte die Zeit anhalten? Wahnsinn, wie die Zeit vergeht. Ich habe bei deinetorte.de bestellt. Mein Paketchen ist gestern angekommen. Es gibt morgen eine kleine Minimaus-Party und ich habe hier ja ein Minimaus-Party-Deko-Set bestellt und inkludiert ist auch die Torte. Das ist auch eine Minimaus-Fondant-Torte, zeige ich euch gleich. Die werde ich allerdings morgen erst dann frisch auspacken. Das Set könnt ihr individuell bestellen, je nachdem wie viele Gäste ihr bekommt. Ich zeige euch mal, was hier alles drin enthalten ist. Voll süß hier die Minimaus und die Daisy, also wirklich ein Traum. Alles richtig schön passend und das hier sind einmal 2 Tischdecken. Ganz, ganz viele Luftballons in Pink natürlich. Dann haben wir hier einmal die Geburtstagsgelande und hier Trinkhelme mit der Minimaus, total süß. Dann haben wir hier auch nochmal die Becherchen mit der Mini.
Hier sind übrigens auch noch kleine Tütchen drinnen enthalten im Set. Da könnt ihr dann später die Süßigkeiten für die Kinder einpacken. Hier haben wir noch Servietten und selbstverständlich auch die Tellerchen. Ich habe mich für einen Vanillekuchen entschieden mit einer Himbeerfüllung. Hatten wir das letzte Mal auch und es war wirklich so super lecker, dass ich da jetzt nicht großartig experimentieren wollte. Aber es gibt natürlich auch Schokokuchen oder Rainbow Cake. Und so schaut die obere Torte aus. Die ist etwas kleiner. Schaut, also hier haben wir einmal weiß mit pinken Punkten und hier pink mit weißen Punkten. Sieht echt total süß aus. Hier haben wir die kleine Minimaus. Die kommt dann hier in die Mitte sozusagen. Und hier ist auch noch eine Schleife. Ja, werde ich aber morgen alles nochmal abfilmen und euch dann zeigen. Und jetzt muss ich mich echt beeilen. Ich lege los und werde hier mal eine Runde dekorieren. So, heute ist der große Tag. Ich habe eben gerade die Torte ausgepackt. Oh mein Gott, die ist so, so schön, wirklich traumhaft schön. Ich habe jetzt hier fertig dekoriert und zwar sitzen hier meine Eltern und meine Schwiegereltern und wir und hier mein Neffe Samuel und Emily später. Genau, und ich zeige euch jetzt einfach, wie ich dekoriert habe. Life is a winding road. No telling where it goes. Driving through days and nights. Won't stop for traffic lights. And I really wanna know if I'll ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down. Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I really wanna know if I'll ever figure out. Hallo! Ein neuer Tag. Wir sind gerade hier in der Fasanerie in Hanau. Das ist ein Wildpark. Und was mir besonders gut hier gefällt, ist, dass die Tiere wirklich im Freien leben, in der Natur. Die haben genügend Platz. Richtig schön hier für die Kinder. Und ja, wir machen uns auf jeden Fall einen schönen Tag jetzt. Wow, Lecker. Ist das ein Regenbogeneis? Was hast du für ein Eis? Oreo. Lecker. Danke, das gehört jetzt mir. Nein. Babywildschwein. Da? Guck. Baby? Oh nein, Baby. Oh nein, Baby? Da? Ja, ein Baby. Oh, Baby. Wo ist der? Baby. Da, Baby. Ah, warte, Emily. Der hat die Zunge raus. Ja, mich auch. Ich bin voll weggerannt. So weggesprungen. Emily, super gechillt. Aber da ist auch ein Baby, Emily. 6 Babys. So ihr Lieben, ein wunderschöner Tag geht zu Ende. Ich hoffe, dass euch unser Vlog gefallen hat. Falls ihr meinen Kanal noch nicht abonniert habt, könnt ihr das sehr, sehr gerne kostenlos tun. Und ansonsten könnt ihr hier und hier und hier und hier weitere Videos von uns anschauen. Tschüss! Mua.